Die Meisen, die Kohl, die Blau, wie alle Meisen, zu keiner Jahreszeit verreisen. Sie lieben Häuslichkeit und Frieden und pfeifen auf den warmen Süden. Mit einer Kinderschar sind heuer, die Fluchreisen auch viel zu teuer. Und kommt der Winter, hart und kalt, und schneit der Schnee in Busch und Wald. Die kleinen Meisen bei uns bleiben, sie klopfen an die Fensterscheiben und kommen in das Futterhaus. So halten sie den Winter aus. Sie sind die ersten Frühlingsboten und singen fröhlich, ohne Noten. Ich bin dicke, dicke, ich bin nicht mehr, ti-ti-ti-ti-ti, tizide.